Hallo, ich bin Lina und ich bin dein Guide durch den Social Hub. Heute zeige ich dir, wie du mehrstufige Freigabe-Workflows im Social Hub einrichten kannst. Wenn du komplexe Freigabeschleifen hast, an denen mehrere Personen beteiligt sind, ist der mehrstufige Freigabeprozess genau das Richtige für dich. Mit dieser Funktion kannst du unterschiedliche Workflows gestalten, von einfachen 2-Schritte-Prozessen bis hin zu komplexen Abläufen mit und/oder Bedingungen. Kurz gesagt, du kannst Freigabeprozesse genau nach deinen Vorstellungen einrichten. Um einen neuen Workflow zu erstellen, gehe zum Freigabe-Workflow-Bereich in den Einstellungen und klicke auf Neuer Workflow. Zuerst gibst du deinem Workflow einen eindeutigen Namen und definierst mindestens einen Schritt mit zugewiesenen Genehmigern. Die Schritte kannst du mit dann und/oder Konditionen verknüpfen, um den logischen Aufbau deines Freigabeprozesses festzulegen. Innerhalb jedes Schrittes können Genehmiger ebenfalls flexibel mit und/oder verbunden werden. Schauen wir uns ein paar Beispiele an. Beispiel 1. 2-Schritt-Freigabeprozess mit einer Person pro Schritt. Ein einfacher zweistufiger Freigabeprozess könnte so aussehen. Schritt 1 Benutzer A, dann Schritt 2 Benutzer B. In diesem Fall kann Benutzer B erst weitermachen, wenn Benutzer A den Beitrag genehmigt hat. Wenn Benutzer A den Beitrag ablehnt, endet der Workflow sofort. Beispiel 2. 2-Schritt-Freigabeprozess mit 2 Personen pro Schritt. Für komplexere Anforderungen kannst du mehrere Genehmiger pro Schritt haben, wie zum Beispiel in diesem Fall. Schritt 1 Benutzer A und Benutzer B, dann Schritt 2 Benutzer C oder Benutzer D. Hier müssen Benutzer A und Benutzer B in Schritt 1 zustimmen, damit Schritt 2 starten kann. In Schritt 2 kann entweder Benutzer C oder Benutzer D den Beitrag genehmigen. Jede Ablehnung in Schritt 1 und 2 beendet den Prozess. Beispiel 3. 2-Schritt-Freigabeprozess mit Teams. Du kannst nicht nur einzelne Personen, sondern auch ganze Teams als Genehmiger einstellen, wie in diesem Beispiel. Schritt 1 Benutzer A, dann Schritt 2 Team B. Schritt 2 wird nur nach Genehmigung von Benutzer A freigeschaltet. Und hier muss dann eine Person aus dem Team den Beitrag freigeben, damit er eingeplant wird. Dabei wird jedes Mitglied mit einer Oder-Bedingung behandelt. Also entweder Teammitglied 1 oder Teammitglied 2 und so weiter. Beispiel 4. Mehrstufige Freigaben mit und Oder-Bedingungen. Du kannst Workflows auch mit Oder- sowie und-Bedingungen zwischen Schritten gestalten. Ein komplexes Beispiel könnte so aussehen. Schritt 1 Benutzer A und Schritt 2 Team B oder Schritt 3 Benutzer B, dann Schritt 4 Benutzer C und Schritt 5 Team D. Neben der Freigabe von Benutzer A benötigt der Beitrag auch eine Genehmigung von einem Mitglied von Team B oder von Benutzer B. Erst dann wird der nächste Abschnitt freigeschaltet, in dem sowohl Benutzer C als auch jemand von Team D den Beitrag genehmigen müssen. Wie komplex die Workflows am Ende werden, entscheidest du. Und nun wenden wir einen Workflow auf einen Post an. Erstelle deinen Beitrag wie gewohnt und schicke ihn zur Freigabe. Nun kannst du einen deiner Workflows auswählen und es geht los. Wählst du übrigens keinen Workflow aus, funktionieren die Freigaben weiter wie bisher. Jeder mit Berechtigung kann freigeben oder ablehnen. Du kannst den Status deiner Freigabe-Workflows jederzeit im Abschnitt freizugeben überprüfen. Genehmigte Schritte sind mit einem grünen Häkchen markiert. Offene Schritte werden mit einem grauen Fragezeichen angezeigt. Wenn der Post abgelehnt wurde, befindet er sich im Ordner Wichtig und du kannst sehen, welche Person ihn an welcher Stelle abgelehnt hat. Wann endet ein Workflow eigentlich? Dafür gibt es 3 Szenarien. Der Beitrag wird in allen Schritten genehmigt und geplant veröffentlicht, oder er wird in einem Schritt abgelehnt und nicht geplant veröffentlicht, oder ein Admin, der nicht Teil des Workflows ist, setzt den Beitrag auf genehmigt oder abgelehnt. Wenn du einen Workflow löschen oder bearbeiten möchtest, stelle sicher, dass er nicht aktiv benutzt wird. Wenn er im Einsatz ist, bekommst du eine entsprechende Meldung. Du musst den Workflow also zunächst abschließen. Allerdings gehen alle verknüpften Daten zu diesem Workflow verloren, sobald er gelöscht wird. Zudem gibt es ein paar weitere Dinge zu beachten. Admins haben jederzeit die Möglichkeit, Workflows an einem beliebigen Punkt zu überschreiben. Und die Entfernung von Genehmigern aus einem Konto kann Workflows, zu denen sie gehören, blockieren. Es sei denn, ein Admin nimmt vorab Anpassungen vor. Bei den Freigabe-Workflows handelt es sich um ein Enterprise-Feature, das von Professional-Usern aber angefragt werden kann. Da dieses Feature so komplex ist, nimm dir ruhig Zeit, es genauer kennenzulernen und probiere Workflows aus. Und solltest du Fragen haben oder Unterstützung benötigen, steht dir unser Support-Team immer gerne zur Verfügung.